Ich mein es halt so, deswegen darf ich das, ich mein es nicht so, deswegen darf ich das Und der Mann von heute lacht eigentlich auch über sich selbst Reflektiert und selbstironisch, war was für ein Held Weißbescheid, ganz souverän, so cool, alles im Griff Und dieser Humor macht mich immun gegen Kritik Ja, ich bin nicht perfekt, nein, ich will auch nicht sein Sieh mich als ein Prozess voller Zweifel am Mike und ich lief das Lachen Doch mein, das Lachen zusammen, denn Befreiung heißt für mich das Suche nach Reiz einer Tiefen zum Mann Dankeschön